Fick ihn, Fick ihn. Ja. Jetzt den Typ hinter dir. Der ist dahinter. Lass den liegen. Der trifft den nicht mal. Boah, bist du blöd, alter. Links. Fick ihn. der pump wie pass auf die weiter nach hinten die weiter die hoch gehofft ja wohl die goldene sky die goldene sky posten nervös die goldene sky und jetzt allerdings wieder stimulation sein vater holt immer auf karte musst du gucken farid scheiß auf die waffe holt erstmal dein kollegen holt alleine schaffst du das schaffe leben hier zwei gegen drei wenn jetzt einer snipet stirbt direkt wo ich habe eine kugel wo ich war sofort weg die ganzen sachen gibt den verbänder hast du die blaue hat das auch stark hol mal das flug dinge farid hol mal das flug dinge das flug dinge da links farid das flug dinge das ist ja so aufgerissen links gas gar holt die scar und treppen hoch treppen hoch der baut noch höhere wände ich kann nicht mehr zu gucken ich habe spieler gewechselt ich gucke dem anderen zu 2 gegen 3 chance ja bau dich hoch ich brauche sprung chance sprung chance war ich sprung chance ich gehe ab ich bin drauf Ich wusste nicht, dass es geht. Mördhürer, Alter. Der kriegt jetzt einen Headshot, ich wette mit dir, der stirbt jetzt. Hol Ska, Bruder, Ska. Beruhig dich, Beruhig dich, Farid. Da sind sie. Farid versteckt dich, der sieht dich. Ja, schieß. Schieß. Das zeigt dir, wo du bist mit 35 Leben. Boah, ist der schlechte, Alter. Hörst du, guck mal. Raketenwerfer. Guck mal, der stirbt. Guck mal, der ist ja nervös. Das sind die letzten, ne? Ich glaub nicht ein bisschen an diesen Sieg. Farid, ich glaub an dich, Bruder. Lass den mehr schießen. Lass den mehr schießen. Lass den, lass den, lass den, lass den. Lauf, lauf, Bruder, lauf. Der ist schon wieder gestorben, Stimulation. Sein Vater, guck. Scheiß auf den Peach. Figi, Farid, wo schießt du hin? Der hat den geholt, ich gehe kaputt. Farid gegen. Ist der geplatzt? Bewegung, Bewegung. Hol das Flugdinge, hol das Flugdinge, hol das Flugdinge, hol das Flugdinge. Halte dich erst mal, hol mir die Pack. Das Flugdinge. Und rip. Guck jetzt. Farid, lauf weg von da. Farid, der läuft in die Bumse. Lauf, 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 lauf. Weiter hinten, weiter hinten. Lass den mehr schießen, Farid. Weiter hinten. Farid, geh doch mal weiter nach hinten. Vertrau mir, geh hinten an die Bäume. Bau das Flugdinge und flieg auf einen Baum. Bau dir ein Brett auf dem Boden an das Flugdinge. Beeiligt, weil die Zone kommt jetzt. Mach, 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 mach. Guck mal, der holt nicht mal seine Dinge zum Bauen. Farid, die Zone kommt. Was machst du da? Der kommt. Ich baue noch ein Flugdinge. Das Flugdinge, Farid. Ich möchte nicht. Ich will aber nicht. Da sind die Farid. Fick die. Farid, ich vertraue dir. Geil genug, ey. Boah, wenn du auf Baum geflogen wärst, guck mal. Die bohrt dann die Scheiße. Da wieder, wenn Farid gewinnt, musst du deine Shisha-Tabak fressen. Brett auf dem Boden bauen. Defekten sich links hinter dir. Links, hinter links. Ich kann nicht mit dir gucken. Wo drehst du dich die ganzen da? Ja, bleib da. Lass uns dich gegen dich ficken. Farid, wo guckst du hin? Ich kann nicht mehr. Ich weiß, wo die sind so doof. Das sind die letzten drei. Geh rein, Bruder. Kämpf. Geh, geh. Hoffentlich stirbst du. Isis-Kämpfer. Guck mal. Isis-Kämpfer. Hoffentlich stirbt der. Ich kann da nicht mal zugucken. Der fickt den Baum. Bau was. Bau was. Bau was. Bau Schutz. Bau Schutz. Bau Schutz. Bau Wände. Bau Wände. Noch ein. Noch ein. Noch ein. Noch ein. Und jetzt zurückgehen und noch zwei Wände. Zurückgehen und noch zwei Wände. Nein, läuft nur nicht da raus. Wohin läufst du? Was machst du da? Wohin? Ach Gott. Die Zone ist auch da. Bau ein Brett auf den Boden und mach die Sprungchance. Tschüss. RIP. Boah. Sprung. Mach dir noch schnell eine. Farid, vertrau mir. Geht nicht. Schwester geht nicht. Ey, was machst du? Die Zone kommt, alter. Komma, der ist da. Der stirbt. Das ist vorbei, alter. Hahaha. Boah, Farid, alter. Boah. Ich wusste nicht, wie man diese Scheiße darin baut. Boah. I love me, I love me. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me. Even if it's fake.